Und wenn man schnarcht, vor allen Dingen nachts, dann muss man davon ausgehen, dass man eben das Ödem, das ist ja eine Wassereinlagerung, hat man eben dann nicht an den Beinen, sondern hat man hinten im Rachen. Deshalb viele Leute, die schnarchen, die wissen gar nicht warum, die haben dann getrennte Betten oder sogar die getrennten Räume. Die Frau sagt, ich kann dich nicht mehr aushalten. Ja, der Mann hat vielleicht eine Unterfunktion. Dann muss man eben halt mal prüfen, was hat der für ein TSH-Wert, da muss man die Temperatur messen und wie schnell kommt man da drauf. Da können wir über Schnarchen, könnten wir mal hier nochmal eine ganze Fragerunde machen, aber erstmal Temperatur messen und dann sieht man, die sind auch oft müde, die können sich nicht konzentrieren, die haben oft Haarausfall und so weiter, weil eben die Schilddrüse nicht arbeitet.